Der Smartphone-Hersteller Xiaomi hat eine Verkaufslizenz für sein erstes Elektrofahrzeug in China beantragt, die Xiaomi SU7 Limousine. Dabei wurden einige Fahrzeugspezifikationen enthüllt. Alles, was man aktuell dazu wissen muss, seht ihr jetzt hier auf Project Drive. In China muss jedes Auto von der örtlichen Aufsichtsbehörde genehmigt werden, bevor es auf den Markt kommt, und das Ministerium für Industrie und Informationstechnologie veröffentlicht jeden Monat die Liste der Fahrzeuge, die den Homologationsprozess durchlaufen. Die Autohersteller sind darüber natürlich nicht glücklich, da sie Bilder und Spezifikationen der Autos preisgeben, die sie noch nicht auf den Markt gebracht haben. Der elektrische viertürige 5-Sitzer SU7 wird im Dezember 2023 mit der Massenproduktion beginnen, die Auslieferung beginnt im Februar 2024. Das BAIC-Werk in Peking hat bereits mit der Testproduktion begonnen und Dutzende Testfahrzeuge liefen vom Band. Interessanterweise ist BAIC auch Anteilseigner von Mercedes-Benz und hält damit einen Anteil von 10% am deutschen Hersteller. Der Xiaomi SU7 zeigt sich mit einer gewölbten Fronthaube und flachstehender Windschutzscheibe. Die Limousine verfügt über Scheinwerfer mit LED-Streifen, die weit in die Front hineinragen. Die Überhänge sind kurz, der Dachverlauf neigt sich sanft nach hinten. An der vorderen und hinteren Dachkante sind LiDAR-Sensoren verbaut. Ein Panoramadach lässt viel Licht in den Innenraum. Am Heck erkennt man einen ausstellbaren Spoiler sowie schmale, durchgehende Leuchten. Die hinteren Kotflügel sind stark ausgestellt. Auf den Bildern sehen wir eine Kamera an der B-Säule, daher kann man vermuten, dass der Xiaomi SU7 über eine Entsperrfunktion mit Gesichtserkennung verfügen wird. Xiaomi zeigte außerdem zwei optisch verschiedene Versionen, mit LiDAR und ohne. LiDAR ist, wenn es dabei ist, hinter der Frontscheibe verbaut. Nur die höheren Ausstattungsvarianten verfügen übrigens über den schon angesprochenen aktiven Heckflügel. Das In-Car-System des SU7 wird von Xiaomis HyperOS angetrieben, einem eigens entwickelten Betriebssystem, das sowohl Smartphones als auch Autos betreiben kann. Ansonsten wurde vom Innenraum offiziell noch nichts gezeigt. Es gibt aber Erlkönig-Bilder des SU7 Innenraums, auf denen ein großer zentraler Kontrollbildschirm und ein 3-Speichenlenkrad mit flacher Unterseite und 2 Funktionsknöpfen zu sehen sind. Der Xiaomi SU7 ist 4,99 Meter lang, 1,96 Meter breit und 1,45 Meter hoch. Der Radstand bemisst sich auf genau 3 Meter. Es wird 2 Radoptionen geben, 19 und 20 Zoll. Die Reifenspezifikationen lauten 245er 45 R19 bzw. 245er 40 R20. Für den Antriebsstrang gibt es 2 Optionen. Den RWD mit 220 kW oder 299 PS Motor und den AWD mit zusätzlichen 275 kW Motor für insgesamt 495 kW oder 673 PS Maximalleistung. Der LFP-Akku kommt von BYD für eine günstigere Ausstattung und der ternäre NMC von CATL für eine teurere Option. Das Leergewicht beträgt 1980 Kilogramm, die Höchstgeschwindigkeit ist in der unteren Ausstattung auf 210 km/h begrenzt, das Leergewicht des Top-Ausstattungsmodells beträgt 2205 Kilogramm, die Höchstgeschwindigkeit liegt hier bei 265 km/h. Laut MIIT gibt es außerdem 3 Versionen: SU7, SU7 Pro und den SU7 Max. Preise kann man aktuell noch nicht finden, doch ich gehe davon aus, dass Xiaomis erstes Elektroauto in China sehr wahrscheinlich ab ca. 45.000 € startet. Worauf man schließen könnte, wenn er denn nach Deutschland käme, dass er womöglich über 60.000 € kosten würde. Puh, echt viele Konjunktive. Wie gefällt euch der Xiaomi SU7? Wäre der was für euch? Und was denkt ihr, wird der kosten? Sagt mir das gerne in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos gefallen, lasst mir ein Abo und einen Daumen nach oben da. Vergesst auch nicht, auf meinem Instagram- und TikTok-Kanal vorbeizuschauen. Die Links dazu sind in der Videobeschreibung. Vielen Dank fürs Dranbleiben und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao!